am Helmbusch gleich einer Hündin Hunden beigestellt. Der greift die Brust ihm, dieser greift den Nacken. Das von dem Fall der Boden bebt ihn nieder. Ihr. Der Diana Heilige Priesterin. Und ihr, maßreine Töchter, hört mich an. Die afrikanische Gorgone bin ich. Und wie ich stehe zu Steinen, starr ich euch. Ihr wisst, sie zog dem Jüngling, den sie liebt, entgegen. Sie, die fortan kein Name nennt, in der Verwirrung ihrer jungen Sinne den Wunsch, den Glühenden, ihn zu besitzen, mit allen Schrecknissen der Waffen rüstend, von Hunden ringsum heult und Elefanten kam sie daher, den Bogen in der Hand. Der Krieg, der unter Bürgern rast, wenn er die blutumtrieste Grauengestalt einher mit weiten Schritten des Entsetzens geht. Er sieht so wild und scheußlich nicht als sie. Achilleus, der wie man im Heer versichert, sie bloß ins Feld gerufen, um freiwillig im Kampf. Der junge Tor, ihr zu erliegen. Denn auch er liebte sie. Gerührt von ihrer Jugend zu Dianas Tempel folgen wollte er ihr. Er naht sich ihr, voll süßer Ahnungen, lässt die Freunde hinter sich zurück. Doch jetzt, da sie mit solchen Gräulnissen auf ihn herangrollt, ihn, der nur zum Schein mit einem Spieß sich arglos ausgerüstet, stutzt er und dreht den schlanken Hals und horcht und eilt entsetzt und stutzt und eilt wieder. Gleich einem jungen Reh, das im Geklüft fern das Gebrüll des grimmen Leun vernimmt. Er ruht. Odysseus, mit beklemmter Stimme und will noch zu den Freunden fliehen und ruft, Tidide, und steht von ferner Schar schon abgeschnitten und hebt die Hände empor und duckt und birgt in eine Fichte sich, der Unglückselige, die schwer mit dunklen Zweigen niederhangt. Inzwischen schritt die Königin heran. Gebirg und Wald hoch her, gleich einem Jäger überschauend. Und da er eben zu ihren Füßen niedersinken will, aha, schon ruft sie, sein Geweih verrät den Heer, und spannt mit Kraft der Rasenden sogleich den Bogen an, dass sich die Enten küssen, und zielt und schießt und jagt den Pfeil ihm durch den Hals. Er stürzt. Ein Siegsschrei schallt roh im Volk empor. Jetzt gleichwohl lebt der Ärmste noch der Menschen. Den Pfeil, den weit vorragenden im Nacken, hebt er sich rächend auf und will entfliehen, doch Hetz! Schon ruft sie. Tigris! Hetz, Leerne! Hetz, Sphinx Melampus Dirke. Hetz, Hirkaon! Und stürzt mit ganzer Meut sich über ihn, Odiana, und reißt ihm am Helmbusch gleich einer Hündin Hunden beigestellt,
Der greift die Brust ihm, dieser greift den Nacken. Das von dem Fall der Boden bebt ihn nieder. Er, in dem Purpur seines Bluts sich wälzen, rührt ihre sanfte Wange an und ruft: Doch sie, die Löwin hätte ihn gehört, die Hungrige, die Welt nach Raub umher auf öden Schneegefilden heulend treibt. Sie schlägt. Die Rüstung ihm vom Leibe reißend, den Zahn schlägt sie in seine weiße Brust. Sie und die Hunde, die Wetteifernden. Als ich erschien, traf Blut von Mund und Händen ihr herab. Vernahmt ihr mich, ihr Frauen? Wohlan, so redet und gebt ein Zeichen eures Lebens mir. Jetzt steht sie lautlos da, die grauenvolle, bei seiner Leich, umschnüffelt von der Meute und blicket starr, als wäre es ein leeres Blatt, in das Unendliche hinaus und schweigt. Wir fragen mit gesträubten Haaren sie, was sie getan. Sie schweigt. Ob sie uns kenne? Ob sie uns folgen will? Entsetzen griff mich und ich floh zu euch.